So wie ich dir das vorhin gezeigt habe. Ja, genau. Ja. Ist da denn nur Cracker? Warum fackelt meine ab und deine nicht? Ich verstehe das nicht. Die Wurst. Nicht, dass der Hund die klaut. Nein. Aber die Sache ist, wo kommt er auf einmal her? Ja, dann schmeiß ihn ins Feuer rein. Boah. Schatzi, komm. Ja, ich mach grad Nee, hier. komm jetzt. Boah. Morgen, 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 morgen. Das ist doch lecker. Warte. Moment. Tee. Hat perfekt gepasst. Jo. Ja, besser das als Regen.
Hallo. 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 Da schon 6 Marshmallows vernichtet. Ja, Verbrannt. Bei mir ist es zweimal passiert. Soll ich das für dich machen? Ich habe da ja ruhigere Hand. Das ist mein Lieblingsbecher. Berlin entdeckt und